Umschlagen. Turn over, to change. History has taught them that national arrogance can turn into barbarity and lead to ruin. Ihre Geschichte hat sie gelehrt. Dass nationale Überheblichkeit in Barbarei umschlagen und zum Untergang führen kann. Die Geistesgröße. The greatness of mind. The last intellectual giant was the physicist Albert Einstein, who was immortalized here in 1990. He was a Jew and emigrated to America to escape from the Nazis. What we've all learned from him is that greatness is relative. Die letzte Geistesgröße war der Physiker Albert Einstein. 1990 wurde er hier verewigt. Er war Jude und emigrierte vor den Nationalsozialisten nach Amerika. Was wir alle von ihm gelernt haben, Größe ist relativ. Der Neuankömmlinge. The new arrival. In order to be able to adapt to their new surroundings. The new arrivals will have to learn German as soon as possible, and to find jobs and somewhere to live. Um sich in das neue Umfeld eingliedern zu können. Müssen die Neuankömmlinge so schnell wie möglich Deutsch lernen, Wohnung und Arbeitsplätze finden? Der Arbeitsplatz. The job, the working place. In order to be able to adapt to their new surroundings. The new arrivals will have to learn German as soon as possible, and to find jobs and somewhere to live.
um sich in das neue Umfeld eingliedern zu können. Müssen die Neuankömmlinge so schnell wie möglich Deutsch lernen, Wohnung und Arbeitsplätze finden? Nochmals. Again. Well, thank you once again. Nochmals vielen Dank. Bleib frei. Unleaded. Unleaded or super unleaded. Bleib frei oder super bleib frei. Biegen. To turn. I told you so. It's beautiful scenery, isn't it? We need to turn right at the traffic lights there. And then we're nearly there. Hab ich dir doch gesagt. Das ist eine richtig schöne Landschaft, nicht wahr? An der Ampel da vorne biegen wir rechts ab. Und dann sind wir gleich da. Die Akademikerschwemme. Glut of college graduates. They've almost all got good qualifications. But they're not likely to find a job in Germany at their own level because of the glut of graduates on the market. Fast alle haben zwar eine hochqualifizierte Ausbildung, doch eine angemessene Anstellung werden Sie wegen der Akademikerschwemme in Deutschland kaum finden. Die Akademikerschwemme. Glut of college graduates. Fast alle haben zwar eine hochqualifizierte Ausbildung,
Doch eine angemessene Anstellung werden Sie wegen der Akademikerschwemme in Deutschland kaum finden. Die Sitte. The custom. Most of them are barely familiar with the customs and traditions of their religion. Because in the atheistic Soviet Union they weren't able to practice their religion. Mit den Sitten und Bräuchen ihrer Religion sind sie kaum vertraut. Denn in der atheistischen Sowjetunion haben sie ihren Glauben praktisch nicht ausüben können. Die Sitte. The custom. Mit den Sitten und Bräuchen ihrer Religion sind sie kaum vertraut. Denn in der atheistischen Sowjetunion haben sie ihren Glauben praktisch nicht ausüben können. Der Brauch. The custom, the convention. Most of them are barely familiar with the customs and traditions of their religion. Because in the atheistic Soviet Union they weren't able to practice their religion. Mit den Sitten und Bräuchen ihrer Religion sind sie kaum vertraut. Denn in der atheistischen Sowjetunion haben sie ihren Glauben praktisch nicht ausüben können. Der Brauch. The custom, the convention. Mit den Sitten und Bräuchen ihrer Religion sind sie kaum vertraut. Denn in der atheistischen Sowjetunion haben sie ihren Glauben praktisch nicht ausüben können. Ausüben. To practice. Most of them are barely familiar with the customs and traditions of their religion.
Because in the atheistic Soviet Union they weren't able to practice their religion. Mit den Sitten und Bräuchen ihrer Religion sind sie kaum vertraut. Denn in der atheistischen Sowjetunion haben sie ihren Glauben praktisch nicht ausüben können. Ausüben. To practice. Mit den Sitten und Bräuchen ihrer Religion sind sie kaum vertraut. Denn in der atheistischen Sowjetunion haben sie ihren Glauben praktisch nicht ausüben können. Doppelt. Double. So the Russian Jews have it twice as hard. They have to integrate into two cultures at the same time, the Jewish and the German. Doch die russischen Juden sind doppelt belastet. Sie sind gezwungen. Sich gleich in zwei Kulturen zu integrieren, in die jüdische und in die deutsche. Doppelt. Double. Doch die russischen Juden sind doppelt belastet, sie sind gezwungen. Sich gleich in zwei Kulturen zu integrieren, in die jüdische und in die deutsche. Belasten. To burden. So the Russian Jews have it twice as hard. They have to integrate into two cultures at the same time, the Jewish and the German. Doch die russischen Juden sind doppelt belastet, sie sind gezwungen. Sich gleich in zwei Kulturen zu integrieren, in die jüdische und in die deutsche. Belasten. To burden.
Doch die russischen Juden sind doppelt belastet, sie sind gezwungen. Sich gleich in zwei Kulturen zu integrieren, in die jüdische und in die deutsche. Gezwungen. Forced, strained. So the Russian Jews have it twice as hard. They have to integrate into two cultures at the same time, the Jewish and the German. Doch die russischen Juden sind doppelt belastet. Sie sind gezwungen. Sich gleich in zwei Kulturen zu integrieren, in die jüdische und in die deutsche. Gezwungen. Forced, strained. Doch die russischen Juden sind doppelt belastet, sie sind gezwungen. Sich gleich in zwei Kulturen zu integrieren, in die jüdische und in die deutsche. Das Groschenhefte. Dime Books. Penny Romances for the Needs of Sensitive Souls for some heartbreak and healing. Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Das Groschenhefte. Dime Books. Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Die Seele. The Soul. Penny Romances for the Needs of Sensitive Souls for some heartbreak and healing. Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Die Seele. The Soul. Die
Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Der Herzschmerz. Heart pain. Penny romances for the needs of sensitive souls for some heartbreak and healing. Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Der Herzschmerz. Heart pain. Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Die Heilung. The healing. Penny romances for the needs of sensitive souls for some heartbreak and healing. Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Die Heilung. The healing. Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Die Seifenoper. The soap opera. Soap operas are bad enough without having documentaries about them. Die Seifenopern sind ja schlimm genug. Jetzt auch noch Dokumentationen darüber. Die Seifenoper. The soap opera. Die Seifenopern sind ja schlimm genug. Jetzt auch noch Dokumentationen darüber. Doppelt. Double. So the Russian Jews have it twice as hard. They have to integrate into two cultures at the same time, the Jewish and the German.
Doch die russischen Juden sind doppelt belastet, sie sind gezwungen. Sich gleich in zwei Kulturen zu integrieren, in die jüdische und in die deutsche. Gezwungen. Forced, strained. So the Russian Jews have it twice as hard. They have to integrate into two cultures at the same time, the Jewish and the German. Doch die russischen Juden sind doppelt belastet. Sie sind gezwungen. Sich gleich in zwei Kulturen zu integrieren, in die jüdische und in die deutsche. Verwüsten. To destroy, to devastate. The synagogue, destroyed in 1938 by the Nazis, was only renovated a few years ago. Die Synagoge, 1938 von den Nazis verwüstet, ist erst seit wenigen Jahren restauriert. Der Bau. The building. Just a few kilometers south of Regensburg looms the magnificent building of the Valhalla, visible for miles around. Nur wenige Kilometer unterhalb von Regensburg thront weithin sichtbar der mächtige Bau der Al-Hala. Die Gläubige. The Believers. There are hardly any young believers, and those who exist moved to the cities a long time ago. Junge Gläubige gibt es kaum, und wenn, sind sie längst in die Großstädte abgewandert. Einsam. Lonely. Well, when I first came to Cologne, I was lonely.
Als ich nach Köln kam, war ich einsam. Der Fortbestand. The persistence. The congregation makes an effort to stay in being in Straubing. There are only 40 members left. Die Gemeinde sorgt sich um ihren Fortbestand in Straubing, zählt sie nur noch 40 Mitglieder. Weithin. Four miles around. Just a few kilometers south of Regensburg looms the magnificent building of the Valhalla, visible for miles around. Nur wenige Kilometer unterhalb von Regensburg thront weithin sichtbar der mächtige Bau der Al-Hawala. Thronen. Enthroned. Just a few kilometers south of Regensburg looms the magnificent building of the Valhalla, visible for miles around. Nur wenige Kilometer unterhalb von Regensburg thront weithin sichtbar der mächtige Bau der Al-Hawala. Die Heilung. The healing. Penny romances for the needs of sensitive souls for some heartbreak and healing. Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Das Mitglieder. The member. Straubing on the Danube. Up until World War II, it had an active Jewish community. Two-thirds of its members emigrated or didn't survive the Holocaust. Straubing an der Donau.
Bis zum Zweiten Weltkrieg Sitz einer aktiven jüdischen Gemeinde. Zwei Drittel der Mitglieder sind emigriert oder haben den Holocaust nicht überlebt. Die Überlebenden. The survivors. The few people who meet at the weekly Sabbath ceremony are the only survivors from their families. Die wenigen, die sich hier zur wöchentlichen Sabbatfeier zusammenfinden. Sind oft die einzigen Überlebenden ihrer Familien. Vorher. Earlier on. There had been no money to do it earlier. Vorher hatte das Geld dazu gefehlt. Das Kriegsende. The end of war. Ignaz Hoffmann, saved from a concentration camp at the end of the war. Is the honorary president of the community today. Ignaz Hoffmann, bei Kriegsende aus dem Konzentrationslager gerettet. Ist heute ehrenamtlicher Vorsitzender. Die Seele. The soul. Penny romances for the needs of sensitive souls for some heartbreak and healing. Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Zusammenfinden. To come together. The few people who meet at the weekly Sabbath ceremony are the only survivors from their families. Die wenigen, die sich hier zur wöchentlichen Sabbatfeier zusammenfinden.
sind oft die einzigen Überlebenden ihrer Familien. Der Stein. Stone. It's become an expression in Stone of the national striving for identity and was a response to the triumphant progress of the French Emperor Napoleon through Europe. Stein gewordener Ausdruck nationalen Bemühens um eine deutsche Identität und Antwort auf den Siegeszug des französischen Kaisers Napoleon durch Europa. Die Akademikerschwemme. Glut of college graduates. They've almost all got good qualifications. But they're not likely to find a job in Germany at their own level because of the glut of graduates on the market. Fast alle haben zwar eine hochqualifizierte Ausbildung. Doch eine angemessene Anstellung werden sie wegen der Akademikerschwemme in Deutschland kaum finden. Belasten. To burden. So the Russian Jews have it twice as hard. They have to integrate into two cultures at the same time, the Jewish and the German. Doch die russischen Juden sind doppelt belastet. Sie sind gezwungen, sich gleich in zwei Kulturen zu integrieren, in die jüdische und in die deutsche. Der Siegeszug. Triumphant advance. It's become an expression in Stone of the national striving for identity and was a response to the triumphant progress of the French Emperor Napoleon through Europe. Stein gewordener Ausdruck nationalen Bemühens um eine deutsche Identität und
Antwort auf den Siegeszug des französischen Kaisers Napoleon durch Europa. Die Seifenoper. The Soap Opera. Soap operas are bad enough without having documentaries about them. Die Seifenopern sind ja schlimm genug. Jetzt auch noch Dokumentationen darüber. Der Brauch. The custom, the convention. Most of them are barely familiar with the customs and traditions of their religion. Because in the atheistic Soviet Union they weren't able to practice their religion. Mit den Sitten und Bräuchen ihrer Religion sind sie kaum vertraut. Denn in der atheistischen Sowjetunion haben sie ihren Glauben praktisch nicht ausüben können. Mächtige. Mighty. Just a few kilometers south of Regensburg looms the magnificent building of the Valhalla, visible for miles around. Nur wenige Kilometer unterhalb von Regensburg thront weithin sichtbar der mächtige Bau der Al-Hawala. Die Sitte. The custom. Most of them are barely familiar with the customs and traditions of their religion. Because in the atheistic Soviet Union they weren't able to practice their religion. Mit den Sitten und Bräuchen ihrer Religion sind sie kaum vertraut. Denn in der atheistischen Sowjetunion haben sie ihren Glauben praktisch nicht ausüben können. Der Ausdruck. The expression.
It's become an expression in stone of the national striving for identity and was a response to the triumphant progress of the French Emperor Napoleon through Europe. Stein gewordener Ausdruck nationalen Bemühens um eine deutsche Identität und Antwort auf den Siegeszug des französischen Kaisers Napoleon durch Europa. Ausüben. To practice. Most of them are barely familiar with the customs and traditions of their religion. Because in the atheistic Soviet Union they weren't able to practice their religion. Mit den Sitten und Bräuchen ihrer Religion sind sie kaum vertraut. Denn in der atheistischen Sowjetunion haben sie ihren Glauben praktisch nicht ausüben können. Das Vorbild. Idol. Hundred and fifty years ago, the Bavarian King Ludwig I had this famous temple built in Greek style. Vor 150 Jahren ließ der Bayernkönig Ludwig I. diesen Ruhmestempel nach griechischem Vorbild errichten. Das Ruhmestempel. Famous Temple. Hundred and fifty years ago, the Bavarian King Ludwig I had this famous temple built in Greek style. Vor 150 Jahren ließ der Bayernkönig Ludwig I. diesen Ruhmestempel nach griechischem Vorbild errichten. Das Groschenhefte. Dime books. Penny romances for the needs of sensitive souls for some heartbreak and healing.
Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Der Herzschmerz. Heart pain. Penny romances for the needs of sensitive souls for some heartbreak and healing. Groschenhefte für das Bedürfnis sensibler Seelen nach Herzschmerz und Heilung. Bemühen. To make an effort, to try hard. It's become an expression in stone of the national striving for identity and was a response to the triumphant progress of the French Emperor Napoleon through Europe. Stein gewordener Ausdruck nationalen Bemühens um eine deutsche Identität und Antwort auf den Siegeszug des französischen Kaisers Napoleon durch Europa. Unterstützen. To support. He is actively supported by his secretary, 93-year-old Herta Wenger. Tatkräftig unterstützt wird er von seiner Sekretärin, der 93-jährigen Herta Wenger. Abwandern. To move away. There are hardly any young believers, and those who exist moved to the cities a long time ago. Junge Gläubige gibt es kaum, und wenn, sind sie längst in die Großstädte abgewandert. Errichten. To build.150 years ago, the Bavarian King Ludwig I had this famous temple built in Greek style. Vor 150 Jahren ließ der Bayernkönig Ludwig I. diesen Ruhmestempel nach griechischem Vorbild errichten.
fehlen. To be absent, to be lacking. There had been no money to do it earlier. Vorher hatte das Geld dazu gefehlt. Überlebt. Survived. Straubing on the Danube. Up until World War II, it had an active Jewish community. Two-thirds of its members emigrated or didn't survive the Holocaust. Straubing an der Donau. Bis zum Zweiten Weltkrieg Sitz einer aktiven jüdischen Gemeinde. Zwei Drittel der Mitglieder sind emigriert oder haben den Holocaust nicht überlebt. Schlimm. Bad. Soap operas are bad enough without having documentaries about them. Die Seifenopern sind ja schlimm genug. Jetzt auch noch Dokumentationen darüber. Schlimm. Bad. Die Seifenopern sind ja schlimm genug. Jetzt auch noch Dokumentationen darüber. Deshalb. That's why. Oh, that's why you're looking so smart. What's the interview for? Ach so. Deshalb auch so schick. Wo bewerben Sie sich? Deshalb. That's why. Ach so.
Deshalb auch so schick. Wo bewerben Sie sich? Schick. Smart. Oh, that's why you're looking so smart. What's the interview for? Ach so. Deshalb auch so schick. Wo bewerben Sie sich? Schick. Smart. Ach so. Deshalb auch so schick. Wo bewerben Sie sich? Die Schauspielkunst. Acting. Great acting ability isn't expected in soap operas, and isn't possible either. In der Tat, hohe Schauspielkunst ist bei Seifenopern nicht gefragt und auch gar nicht möglich. Die Schauspielkunst. Acting. In der Tat, hohe Schauspielkunst ist bei Seifenopern nicht gefragt und auch gar nicht möglich. Der Drehtag. Shooting Day. A 25-minute episode must be in the can at the end of every day of filming. Nach jedem Drehtag muss eine Folge von 25 Minuten im Kasten sein. Der Drehtag. Shooting Day. Nach jedem Drehtag muss eine Folge von 25 Minuten im Kasten sein. Die Folge. The episode. A 25-minute episode must be in the can at the end of every day of filming.
Nach jedem Drehtag muss eine Folge von 25 Minuten im Kasten sein. Die Folge. The episode. Nach jedem Drehtag muss eine Folge von 25 Minuten im Kasten sein. Der Kasten. The box. A 25-minute episode must be in the can at the end of every day of filming. Nach jedem Drehtag muss eine Folge von 25 Minuten im Kasten sein. Der Kasten. The box. Nach jedem Drehtag muss eine Folge von 25 Minuten im Kasten sein. Darsteller. Actor. The actors are mainly young and inexperienced, cheap and willing. Ready without grumbling to accept long, demanding days of filming. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Darsteller. Actor. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Unerfahren. Inexperienced. The actors are mainly young and inexperienced, cheap and willing. Ready without grumbling to accept long, demanding days of filming. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren,
Billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Unerfahren. Inexperienced. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Willig. Willing. The actors are mainly young and inexperienced, cheap and willing. Ready without grumbling to accept long, demanding days of filming. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Willig. Willing. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Murren. To grumble. The actors are mainly young and inexperienced, cheap and willing. Ready without grumbling to accept long, demanding days of filming. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Murren. To grumble. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig.
bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Anstrengende. Demanding. The actors are mainly young and inexperienced, cheap and willing. Ready without grumbling to accept long, demanding days of filming. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Anstrengende. Demanding. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Schick. Smart. Oh, that's why you're looking so smart. What's the interview for? Ach so. Deshalb auch so schick. Wo bewerben Sie sich? Der Standpunkt. The point of view. Greatness is a question of viewpoint or of perspective. Größe ist eine Frage des Standpunktes oder des Blickwinkels. Der Marmor. The marble. In these halls, the greatest Germans of all time were to be immortalized in marble. In diesen Hallen sollten die größten Deutschen aller Zeiten in Marmor verewigt sein. Verewigt. The immortalized.
In these halls the greatest Germans of all time were to be immortalized in marble. In diesen Hallen sollten die größten Deutschen aller Zeiten in Marmor verewigt sein. Wahrhaftig. Really? But what really constitutes German greatness? Aber was macht denn nun wahrhaftige deutsche Größe aus? Würdig. Worthy. Up to now 123 people have been chosen as worthy. Einhundertdreiundzwanzig Auserwählte wurden bisher für würdig befunden. Rettende. Finally, lastly. Ignaz Hoffmann tried for a long time to introduce young life into the elderly congregation. And now it looks as if a solution has been found. Lange bemühte sich Ignaz Hoffmann, junges Leben in die überalterte Gemeinde zu bringen. Nun scheint die rettende Lösung gefunden. Das Umfeld. The surroundings. In order to be able to adapt to their new surroundings. The new arrivals will have to learn German as soon as possible, and to find jobs and somewhere to live. Um sich in das neue Umfeld eingliedern zu können. Müssen die Neuankömmlinge so schnell wie möglich Deutsch lernen, Wohnung und Arbeitsplätze finden? Vollbringen. To achieve, to perform. Anyone who has done great works and has been dead for long enough should.
according to Ludwig, have a place in this pantheon. Wer große Taten vollbracht hat und lange genug tot ist. Sollte nach Ludwigs Willen in diesem Pantheon aufgenommen werden. Schlimm. Bad. Soap operas are bad enough without having documentaries about them. Die Seifenopern sind ja schlimm genug. Jetzt auch noch Dokumentationen darüber. Die Folge. The episode. A 25-minute episode must be in the can at the end of every day of filming. Nach jedem Drehtag muss eine Folge von 25 Minuten im Kasten sein. Die Eigenschaft. The quality. My goodness, German greatness, efficiency. Herrje, deutsche Größe, die Eigenschaft der Tüchtigkeit. Deshalb. That's why. Oh, that's why you're looking so smart. What's the interview for? Ach so. Deshalb auch so schick. Wo bewerben Sie sich? Die Aufnahme. The admission. Jewish refugees from the former Soviet Union are to be housed in Straubing. Thirty people have already arrived and have been put up in a hostel. Most of them had to wait a year or more for their identity cards.
Jüdische Flüchtlinge aus der ehemaligen Sowjetunion sollen in Straubing Aufnahme finden. Dreißig Personen sind bereits angekommen und in einem Wohnheim untergebracht. Die meisten von ihnen mussten ein Jahr und länger auf ihre Ausweise warten. Unterbringen. To put up, to find room for, to fit in. Jewish refugees from the former Soviet Union are to be housed in Straubing. Thirty people have already arrived and have been put up in a hostel. Most of them had to wait a year or more for their identity cards. Jüdische Flüchtlinge aus der ehemaligen Sowjetunion sollen in Straubing Aufnahme finden. Dreißig Personen sind bereits angekommen und in einem Wohnheim untergebracht. Die meisten von ihnen mussten ein Jahr und länger auf ihre Ausweise warten. Unerfahren. Inexperienced. The actors are mainly young and inexperienced, cheap and willing. Ready without grumbling to accept long, demanding days of filming. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Angemessen. Appropriate, suitable. They've almost all got good qualifications. But they're not likely to find a job in Germany at their own level because of the glut of graduates on the market. Fast alle haben zwar eine hochqualifizierte Ausbildung,
Doch eine angemessene Anstellung werden Sie wegen der Akademikerschwemme in Deutschland kaum finden. Anstrengende. Demanding. The actors are mainly young and inexperienced, cheap and willing. Ready without grumbling to accept long, demanding days of filming. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Der Kasten. The box. A 25-minute episode must be in the can at the end of every day of filming. Nach jedem Drehtag muss eine Folge von 25 Minuten im Kasten sein. Flüchtlingen. The refugees. The refugees' main worry is their professional and financial situation. Sorgen bereitet den Flüchtlingen vor allem ihre berufliche und finanzielle Situation. Murren. To grumble. The actors are mainly young and inexperienced, cheap and willing. Ready without grumbling to accept long, demanding days of filming. Die Darsteller sind meist jung und unerfahren, billig und willig. Bereit, ohne Murren lange, anstrengende Drehtage hinzunehmen. Die Tat. The deed. Anyone who has done great works and has been dead for long enough should. According to Ludwig, have a place in this pantheon.
Wer große Taten vollbracht hat und lange genug tot ist. Sollte nach Ludwigs Willen in diesem Pantheon aufgenommen werden.